Nicht nur privat, sondern auch auf der Rennstrecke geben Tennisass Sabine Lisicki und Comedian Oliver Pocher Gas. Fast sogar zu viel. Ich glaube, das hätte das Auto auch nicht überlebt, noch zwei Runden mehr, und ich hätte definitiv den Eimer in die Mauer gesetzt auch. Benzingeruch anstatt Champagner hieß es für das Promi-Paar am Wochenende. Während sich die Stars und Sternchen in diesen Tagen im französischen Cannes tummeln, zog es die Rennsportfans am Wochenende zum Nürburgring, zum legendären 24-Stunden-Rennen. Und auch da bewies Pocher mal wieder, dass man als Comedian nicht immer auf alles ernsthaft antworten muss. Zum Beispiel zum Thema Nachwuchs bei ihm und Lebensgefährtin Sabine. Ja, meine Karriere ist ja schon beendet, also von daher, ich könnte jederzeit. Und wenn ihre durch ist, also bei mir das allererste, dann rammeln wir drauf los, was das Zeug hält, und dann gibt's also nur noch Kinder. Am Rande des 24-Stunden-Rennen im Toyota Race Camp auf dem Nürburgring verriet Sabine Lisicki dann auch noch ein Geheimnis. Sie lebt in den USA, ist auf der ganzen Welt unterwegs, aber wenn es im Moment nach Hause geht, in die Heimat, ist ihr neuer Platz bei Freund Oliver Pocher. Wenn ich mal in Deutschland bin, dann bin ich mittlerweile eher in Köln. Ansonsten sind wir häufiger mal unterwegs. Ihren offiziellen Wohnsitz in Florida will sie aber noch nicht aufgeben.